Aber es gibt diesen Unterschied, ja? Und da hab ich gesagt, da mach ich jetzt ein Lied drüber. Das ist der kleine Unterschied, er und sie. Ja, gell, so ein kleiner Unterschied, er und sie. Das haben sie super gefunden, die Kinder, gell? Haben gesagt, cool, cool, haben sie gesagt. Da kannst die Leute mitsingen. Er und sie. So. Das ist der kleine Unterschied, er und sie. Ja, gell, so ein kleiner Unterschied. Ja, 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 das ist super. Woher kommt der Unterschied? Da gibt's zwei Möglichkeiten. Man fragt die Wissenschaft oder die Bibel. In der Bibel steht schon, als der Herr Mann und Frau erschuf, ja, Adam und Eva stehen vor ihm, hat er gesagt: Jetzt habe ich nur zwei Dinge zu vergeben. Entweder im Stehen pinkeln oder Gehirn. Der Adam ist so ein Trottel. Ja? Das ist der kleine Unterschied.